Ein schönes Abendgebet, um den Tag mit Gottes Segen und Schutz für die kommende Nacht zu beenden. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Himmlischer Vater, ich danke dir für einen weiteren schönen Tag, den du mir geschenkt hast. Danke dafür, dass du mich heute durch den Tag begleitet und mir deinen Segen und deine Fürsorge geschenkt hast. Ich danke dir für jedes Lächeln, jedes warme Wort und jede freundliche Giste, die ich von anderen Menschen erhalten habe. Danke für jeden Moment der Freude und des Glücks, den mir die heutige Erfahrung gebracht hat, und für jeden Segen, den ich von dir erhalten habe. Ich bitte dich, Vater, dass du weiterhin für mich sorgst, während ich mich heute Nacht ausruhe und mich auf einen neuen Tag vorbereite. Danke für deine unendliche Gnade, für deine Liebe, die niemals endet, und für deine Weisheit, die mich durch das Leben führt. Ich danke dir für all die guten Dinge, die heute in meinem Leben geschehen sind, für jeden Segen, den ich empfangen habe, für jeden Menschen, dem ich begegnet bin, und für jede Lektion, die du auf mich herabgesandt hast. Ich komme vor dein heiliges Antlitz, um dich um Vergebung für meine Sünden und Unvollkommenheiten zu bitten, die ich heute begangen habe. Ich trete demütig vor dein Angesicht, um meine Fehler wieder gut zu machen. Ich bitte dich, mir meine Sünden zu vergeben und mich vor deinem Angesicht zu weinigen. Ich bitte dich um deine Barmherzigkeit, mir zu vergeben, wenn ich durch meine Handlungen jemandem Unrecht getan oder ihn verletzt habe. Öffne mein Herz für deine Gnade, damit ich immer auf dem Weg des Guten wandeln kann. Gib mir die Gnade und Kraft, Sünden zu vermeiden und meine Unvollkommenheiten zu überwinden. Ich bekenne dir, oh Gott, meine Sünden und bitte dich, sie mir zu vergeben und mich in meinem Kampf gegen das Böse und die Versuchung zu stärken. Hilf mir, die Wunden zu heilen, die meine Sünden in meinem Herzen und in den Herzen der anderen verursacht haben. Gib mir deine Gnade, damit ich meine Sünden bereuen und mein Leben zum Besseren ändern kann. Danke dir, Gott, für deine Barmherzigkeit, die größer ist als meine Sünden. Bitte gib mir die Kraft, in deine Liebe zu wachsen, dir und anderen mit dem Mut und Liebe zu dienen. Öffne mein Herz für deine Gnade und dein Licht, damit ich immer weiß, was gut ist und wie ich nach deinem Willen handeln kann. Möchte deinem Willen folgen und dir in jedem Augenblick meines Lebens dienen. Himmlischer Vater, ich bitte dich, mich mit deinem Schutz zu umgeben und mir ein Gefühl der Sicherheit zu geben, damit ich spüren kann, dass du in allem, was ich tue, bei mir bist. Ich bitte dich um deine Gnade, damit ich Schwierigkeiten durchstehen, Hindernisse überwinden und meine Talente und Fähigkeiten entwickeln kann. Segne meine Lieben und Nahestehenden, beschütze sie und gib ihnen Kraft in ihren Nöten und Freuden. Öffne ihre Herzen für deine Liebe und schenke ihnen die Gnade, immer den Weg des Heils zu gehen. Oh Gott, du bist die Quelle aller Güte und allen Segens. Ich bitte dich, mir deine Gnade zu schenken und meine Pläne, meine Arbeit, meine Beziehungen zu anderen Menschen, meine Familie und alle Bereiche meines Lebens zu segnen. Bitte verwandle mein Herz, damit es deinem Herzen ähnlicher wird, das voller Barmherzigkeit und Güte ist. Richte meine Gedanken und mein Handeln nach deinem Willen aus, damit sich deine Wünsche erfüllen und ich dir in Demut und Liebe dienen kann. Gott, der Tag neigt sich dem Ende zu, und ich trete vor dein Angesicht und bitte dich um deine Fürsorge und Gnade. Ich weiß, dass Schlaf wichtig für meine Gesundheit und mein Wohlbefinden ist. Bitte schenke mir eine erholsame Nacht und einen friedlichen Schlaf, damit sich mein Geist und mein Körper auswohlen und erholen können. Beruhige mein Herz und meinen Geist, beseitige alle Ängste und Sorgen. Gib mir Ruhe und Konzentration, damit ich mich im Gebet und in der Kontemplation mit dir verbinden kann. Beschütze mich vor Albträumen und bösen Gedanken. Gib mir Frieden und Ruhe, damit ich in einen friedlichen Schlaf eintauchen kann. Mögen in meinem Schlaf gute Gedanken und schöne Bilder auftauchen, die mich entspannen und ausruhen lassen. Danke dir, Gott, für alle deine Gnaden und Segnungen. Ich danke dir für mein Leben und für alles, was du mir gibst. Bitte segne mich in dieser Nacht und für die kommenden Tage meines Lebens. Möge dein Schutzängel über meinen Schlaf und über mein Leben wachen. Amen Ich danke dir, Gott, für alle deine Gnaden und die Gnaden und die Gnaden.